dir einen Ort, unendlich und geheim. Keiner war je dort, hier wohne ich allein. Jedes Stück ist mein unauffindbares Zuhaus. Niemand kann hier rein und ich kann niemals raus. Hinterm bronzenen Gatter, das schon grün ist vom Wetter und durchflochten von Blättern, zwischen Büschen und zwei Angola-Löwen aus Stein, am Seerosenzierteich und Springbrunnen vorbei, liegt ganz versteckt hinter Zederngewächs, erste links und dann rechts, am Schluss der japanischen Kirschbaumallees, säumen Agaven und Wildkraut den Weg meines einsamen Schlosses Entree. Wo andere Apartments nur ein Buchsbaumbeet haben, steht bei mir eine Chore aus naxischem Marmor auf einer Bernsteinempore im vorderen Garten. Wo in anderen Garagen nur zwei Fahrräder parken, steht bei mir eine Kutsche mit 10 Schimmelstuten in der Rosenquarzeinfahrt meine Abfahrt erwartend. Ein eiserner Türklopfer in der Form eines Tierkopfes ziert meine hölzerne Pforte. Nur ein Windhauch genügt, bis die Klinke nachgibt und sich unter leisem Quietschen eine Schwingtür aufschiebt. Während sie sich wie ein Diener zur Seite verneigt, wird der Blick auf das lilane Vorzimmer frei und auf mein Konterfei, eingemeißelt in Stein, und ein Bonsai steht nice auf dem heiligen Schrein. Herein. Was ein Prunk, was ein Duft, diese Wucht, ein Genuss, perlmuttene Putten und funkelnder Stuck, so viel Schmuck und die Kunst. Da der Schrei, da der Kuss, hier trifft's Lust auf Vernunft, was ein Bilderbook-Look. Hier lebe ich. Bin ein allmächtiger König. Ich hab von allem zu viel, aber davon zu wenig. Ich bin seit Jahren schon satt, hab unstillbaren Hunger. Meine Schatzkammer platzt fast vor Silber und Zunder. Ich hab 99 Taler, doch ich hätte lieber 100. My castle is my candy shop, my scepter is my lollipop, my throne is on the rooftop of my block. Ich bin der Wettergott, der Sternekoch, der Sherlock hier am Wärmetopf. Ich krempel meine Ärmel hoch, hab Kälteschocks nie gern gemocht. Ich skippe Donner und Blitze, so wie Songs in einer Liste. Ich zieh auf dem Display dem Himmel, dann die Sonne zur Mitte. Ich swipe Wolken nach links, was wie Golfen fast ist. Daran erfreut sich das Licht und erleuchtet auch mich. Shut up! Meine Krone aus Gold, 24 Karat, trage ich stolz auf rapunzelndem Haar. Zum Frühstück gibt's Lilien- und Lorbeersalat und nachmittags spiele ich Mondscheinsonaten, Passagen in Moll, meiner Lieblingstonart. Und wenn ich am späten Abend meinen Purpurmantel tragend zu Trompeten und Fontänen aus dem Anwesen heraus in den Garten hereintrete, salutiert vor mir der Rasen, leuchtet's Schloss in allen Farben, regnet's Rosen und Raketen und die grauen Fasern schweben aus der Raufasertapete. Was kann es Schöneres geben? Ich liebe dieses Leben. Es entstehen erst Probleme, wenn ich Anwesende zähle. Eins, eins, eins. Hier stehe ich, bin ein einsamer König. Ich bin unendlich reich und das nützt mir so wenig. Kein Gast kann herein, mein Palast ist ein Käfig. Was nützen Gold und Zeit, wo Licht ist Schatten auch nicht weit? Und so tanze ich allein auf dem Marmorbalkon. Aus dem Grammophon knistert ein tristes Chanson im Kronleuchter Mondschein. Und ich weine dabei. Will ich echt König sein? Und was hab ich davon? Und ich tanze allein ein abstraktes Ballett. Pirouetten, Pliés, Palisanderparkett. Und ich lächle kokett meinem Ebenbild zu. Das spiegelt sich länglich im Silberbesteck. Und ich tanze allein. Ich fülle die Fläche komplett. Ich bin Alleinunterhalter im Glitzerjackett. Ich stehe allein.
allein in der Ecke und spreche zu mir selbst, dem einzigen, einsamsten Mensch auf der Welt. Ich bin mein einziger Freund und mein einziger Feind. Ich bin Homer, bin Zeus, bin der Herrscher, das Volk. Ich krieg den Hals niemals voll. Ich bin ziemlich bescheiden. Ich finde mich toll und ich kann mich nicht leiden. Ich kann mich über alles freuen. Ich kann über alles weinen. Ich will alles immer neu, aber alles soll so bleiben. Hier bin ich gefangen und hier bin ich daheim. Ich bin alles in einem. Ich bin zerrissen, entzwei und ich bin wahnsinnig. Wahnsinnig. Wahnsinnig lethargisch. Ich bin Konsussi und zunehmend apathisch. Ich ertrag das nicht. Ich warte seit Jahren auf die Katharsis. Ich bin phlegmatisch, zu dramatisch und mir selber unsympathisch. Ich fläze auf der Couch, wo ich Fusselburgen baue. Ich male Muster in den Staub. Ich gähne lang, ich seufze laut. Mein Leben ist so mau wie der Rerun von Full House. Ich bin ein trauriger Clown in einem traurigen Haus. Und der Himmel ist so düster, weil ich mich nicht mehr darum kümmere. Aber soll es doch gewittern? Oder soll ich doch erfrieren? Ja. Ja, na und? Ich bin verbittert, aber wohin mit meinen Gefühlen? Ich kann sie nicht mehr spüren. Es muss irgendwas passieren. Ich muss raus. Draußen? Draußen entsattel ich all meine Pferde. Die traben entlastet, gelöst in die Ferne. Ich lasse dem Schlosshund seinen Lauf. Ich mache das Schwanengehege auf. Alle blauen Pfauen und alle Fasanen schweben raus. Drin öffne ich die Türen, alle Wasserhähne auch. Ich schraube jede Konfitüre, jede Sirupflasche auf. Ich lasse den Sturm durch alle Fenster rein, dass alles in Bewegung bleibt. Denn nichts soll mehr gefangen und ich soll nicht länger König sein. Zu guter Letzt steige ich gefasst in die Schatzkammer herab. Ich breche Kronzacken ab, ich stelle die Stromverbindung ab. Ich verbrenne meinen Zaster, schließlich lodert der Palast. Ja, es knistert, nein, es prasselt in ergreifendster Pracht, in den epochalsten Farben. Chor, Crescendo und Fanfaren untermalen meinen Wahnsinn. Was für ein Finale! Und dann renne ich allein über den Marmorbalkon, durch Lure zum lilanen Eingangssalon. Letzter Blick noch auf Bonsai und Steinkonterfei. Noch ein Kuss für den Kuss und ein Schrei für den Schrei. Und ich renne wie in Trance aus dem Flur in die Nacht. Die Schwingtür zerschellt, als sie quietschend ins Schloss kracht. Dem Tierkopf-Türklopfer fällt noch der Kopf ab. Rosenquarz knarzt hart unter meinen Schritten. Ich renne ins Schwarz, angefeuert vom Gewitter. Die Chore zerbirst, just von Blitzen zerrissen. Ich verlasse meine Einfahrt und erreiche bald die Büsche. Und dann weiter. Ich trete Agaven und Wildkräuter platt. Ich breche japanische Kirschzweige ab. Tränen benetzen mein heißes Gesicht. Gleich bin ich frei, ich bezweifle es nicht. Ich schubs die Löwen aus Stein in den Seerosenteich. Ich schluchze, ich keuche, da fast geschafft. Ich erreiche das Gatter mit zitternder Hand. Und dann trete ich aus und dann atme ich ein. Und ich falle auf die Knie und ich weiß, ich bin frei. Hier kniee ich, bin ein gebrochener König. Mein Schloss ist die Asche und ich bin der Phönix. Das, was mir bleibt, ist ein Haufen aus Staub. Ich bin alleine, bin eins und bin endlich hier raus. Ich gehe zum Horizont, auf der Suche nach einem Ausgang. Doch ich finde keine Tür, kein da draußen, keine Hauswand. Dann ist es also wahr, dass auch ein König hier nicht raus kann? Ich werde für immer bleiben, dann wofür der ganze Aufwand? Eben war ich noch erleichtert, aber jetzt befallen mich Zweifel, ob ich niemals oder immer ganz gefangen oder frei war. Ich sehe, wie ein Pfau in die Ferne entflattert. Kehre zurück zu dem bronzenen Gatter. Die Luft und die Farben sind seltsam vertraut. Hier war es, hier bleibt es, mein wahres Zuhause.